Nach Ed Sheeran, Phil Collins und Rammstein kündigt Hannover Concerts das nächste Großkonzert in diesem Sommer in Hannover an. Sting wird um 6. Juni auf der Expo Plaza auftreten. Auf seiner My Songs Tour liege der Fokus auf den beliebtesten Songs seiner gesamten Karriere wie Englishman in New York. Fields of Gold, Every Breath You Take und Message in a Bottle, kündigt der Veranstalter an. Sting werde dabei von einer Rockband begleitet. 1951 in einem Vorort von Newcastle in England geboren, wurde Sting Ende der 70er Jahre als Sänger und Bassist der Band Police bekannt. Mitte der 80er Jahre löste sich das Trio auf, und Sting begann eine erfolgreiche Solo-Karriere. Seit 1989 hat er 14 Studio-Alben veröffentlicht. Karten für Stings-Auftritt in Hannover ab 76 Euro gibt es ab Samstag, 9. Februar, 10 Uhr, bei der Konzertkasse.de, unter der Hotline 0531 16606 sowie bei anderen bekannten Vorverkaufsstellen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017